Hi, nachdem Monaco Keys ja schwarze und weiße Keycap-Sets in ANSI-D und ISO-D rausgebracht hat, hat er jetzt mit dem Basic Blue Keycap-Set ein bisschen Farbe reingebracht. Das ist diesmal nicht nur für DE, sondern auch für US erhältlich und er hat übrigens auch den Hersteller gewechselt. Ob sich die ohnehin schon gute Qualität noch mehr gewässert hat, schauen wir uns jetzt mal an. So, hier haben wir mal das Monaco Keys Basic Blue Keycap Set. Es gibt es einmal in ISO und ANSI.de und in ISO und ANSI US. Das hier ist das DE-Set, weil mich eben ANSI.de mehr anspricht und ich das eben auf meinen meisten Boards verbaue. Jemand meinte in einem meiner vorherigen Videos, dass die Verpackung doch vollkommen egal sei. Also für die Leute, die es nicht interessiert, schaltet einfach weiter, skippt ein paar Sekunden weiter und dann bekommt ihr auch direkt die Keycaps zu Sicht. Aber da sich der Gründer von Monaco Keys immer ein bisschen damit beschäftigt, wie er die Verpackung noch ein bisschen verbessern kann. Beim ersten Mal bei den Exterior Keycaps waren es ja so Foam-Schachteln innen drin. Jetzt sind es wieder so Plastik-Trays, aber draußen eben ein Pappkarton und hier draußen nochmal eine andere mit Motiv. Falls euch dieses Design übrigens gefällt, er hatte auch eine Desk mit in dem Design, also schaut gerne mal im Shop vorbei und dann schauen wir es uns auch direkt mal an. So sieht das Set nun aus. Ich hole es mal einmal raus. Das sind 3 ganze Trays. Zuerst haben wir hier einmal das oberste Layer. Da sind so die ganzen Basic Keycaps drin und eben hier auch noch in weiß die Accent Keycaps. Dann haben wir hier die weiteren Sets für alle TKL-Boards, alle Full-Size-Boards und dann hier auch für die ganzen Boards, die auch andere Layouts haben, zum Beispiel 75% mit kleinerem Shift oder sowas. Oder hier auch den ISO-Key und hier die kleineren Tasten rechts neben der Spacebar, die ja auch bei 65%, 75% oft zum Einsatz kommen. Und nicht zu vergessen, hier oben auch noch ein paar Novelties und da hinten noch F13. Also das ist eigentlich alles dabei. Zuletzt nochmal ein paar andersfarbige Arrows. Dann die normale Escape-Taste mit dem Motiv. Und nochmal die weiße Escape-Taste und hier noch ein paar Spacebars für zum Beispiel andere Layouts wie Alice oder sowas. Die Keycaps sind übrigens aus PBT mit dem Dye-Sub-Verfahren, also Dye-Sublimation. Und wie man ganz gut sieht, hier ist im Cherry Profile gehalten das für mich persönlich beste Profil. Ich habe das Keycap-Set jetzt mal auf meine gewohnte M1 in Rot gepackt. Darauf teste ich ja quasi alles, was ich habe. Und auf die neue Neo 70, die ebenfalls in Navy gekommen ist. Deswegen fand ich, passt das Set ganz gut dazu. Und wie die Farben und so dazu sind, die Unterschiede, das gucken wir uns gleich mal an. Aber davor jetzt erstmal die Soundtests von den beiden Boards. Ich verlose dieses schöne Black on White ANSI.de und ISO.de Keycap Set von Monaco Keys. Alles, was ihr dafür tun müsst, ist einfach nur meinen Kanal abonnieren, dem Video ein Like geben und in die Kommentare schreiben, welche Tastatur ihr momentan benutzt. Alle Infos zum Gewinnspiel findet ihr natürlich in der Videobeschreibung. Während die Breite der Monaco Keys Keycaps, die White on Black aus dem letzten Video, noch bei 17,8 mm lag, liegt sie nun bei dem Basic Blue Keycap Set bei 17,9, genauso wie das GMK-Set. Ich habe zwar keinen Zugriff mehr auf eine Supermakro-Linse, dennoch kann man bei dem rechten, beim Basic Blue Keycap Set, ganz gut erkennen, dass es immer noch eine relativ raue Oberfläche hat, was für PBT Keycaps, finde ich, ziemlich angenehm ist. Links ist übrigens das alte White on Black Cherry Keycap Set. Da man natürlich Farben nicht perfekt auf Bildern darstellen kann, erzähle ich jetzt einfach mal, an welche Farben die mich erinnern. Und zwar die Alpha Keys, also die helleren, finde ich, haben so ein bisschen was
von Berlin Blue. Googelt es einfach mal, das ist ein bisschen so ein strahlendes Blau, leicht strahlend und relativ hell. Und die anderen haben sowas von Navy, sind aber ein bisschen heller als zum Beispiel die Navy-Farbe der Neo 70, die ich ja auch gerade schon gezeigt habe. Also Basic Blues, definitiv ein schönes Set. Es passt auch wunderbar hier zu meiner Neo 70, die ich übrigens auch bald reviewen werde. Qualität ist wie erwartet gut. Es ist natürlich kein Double Shot, aber das kann man für den Preis auch nicht erwarten, außer es sind einfach günstige Keycaps. Aber wenn man eben Double Shot will, dann guckt man eben zum Beispiel bei GMK vorbei und da kommt man dann, wenn man dieses ganze Kitting hier haben will, mal locker auf 200 Euro. Da ist man, finde ich, mit den 82 Euro schon definitiv besser verdient. Für die meisten in dem Hobby sollten die Keycaps auf jeden Fall ausreichen, außer man bevorzugt eben ABS, dann geht man halt zu GMK. Aber da habt ihr für einen Base-Kit-Preis von 130 Euro ungefähr nicht mal ANSI und ISO.de dabei. Also, wenn ihr noch gute Keycaps sucht, dann schaut gerne mal bei Monaco Keys vorbei. Der hat natürlich auch noch die schwarzen und weißen Sets in Stock und auch mit den Switches, zum Beispiel den MZZ1 hier, die ich hier drin hatte, ist man wirklich gut bedient. Die kosten auch nur ein paar Euro und sind dafür echt gut. Links sind alle unten in der Beschreibung. Die Informationen zum Giveaway natürlich auch. Lasst gerne ein Like da, abonniert meinen Kanal und aktiviert die Glocke, damit ihr kein Video mehr verpasst. Und damit würde ich sagen, adios.